Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit kam Jesus nach Nazareth, wo er aufgewachsen war, und ging wie gewohnt am Sabbat in die Synagoge. Als er aufstand, um aus der Schrift vorzulesen, reichte man ihm das Buch des Propheten Jesaja. Er schlug das Buch auf und fand die Stelle, wo es heißt: Der Geist des Herrn ruht auf mir, denn der Herr hat mich gesalbt. Er hat mich gesandt, damit ich den Armen eine gute Nachricht bringe, damit ich den Gefangenen die Entlassung verkünde und den Blinden das Augenlicht, damit ich die Zerschlagenen in Freiheit setze und ein Gnadenjahr des Herrn ausrufe. Dann schloss er das Buch, gab es den Synagogendiener und setzte sich. Die Augen aller in der Synagoge waren auf ihn gerichtet. Da begann er ihnen darzulegen: Heute hat sich das Schriftwort, das ihr eben gehört habt, erfüllt. Seine Rede fand bei allen Beifall. Sie staunten darüber, wie begnadet er redete, und sagten: Ist das nicht der Sohn Josefs? Da entgegnete er ihnen: Sicher werdet ihr mir das Sprichwort vorhalten: Arzt, heile dich selbst. Wenn du in Kapharnaum so große Dinge getan hast, wie wir gehört haben, dann tu sie auch hier in deiner Heimat. Und er setzte hinzu: Amen, das sage ich euch. Kein Prophet wird in seiner Heimat anerkannt. Wahrhaftig, das sage ich euch, in Israel gab es viele Witwen in den Tagen des Elia, als der Himmel für 3 Jahre und 6 Monate verschlossen war und eine große Hungersnot über das ganze Land kam. Aber zu keiner von ihnen wurde Elia gesandt, nur zu einer Witwe in Sarepta bei Sidon. Und viele Aussätzige gab es in Israel zur Zeit des Propheten Elisha, aber keiner von ihnen wurde geheilt, nur der Syrer Naaman. Als die Leute in der Synagoge das hörten, gerieten sie alle in Wut. Sie sprangen auf und trieben Jesus zur Stadt hinaus. Sie brachten ihn an den Abhang des Berges, auf dem ihre Stadt erbaut war, und wollten ihn hinabstürzen. Er aber schritt mitten durch die Menge hindurch und ging weg. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Jesus ist gekommen, um den Menschen das Heil zu bringen. Und er schenkt es in der Kraft des Heiligen Geistes. Wir sollen ihn anflehen und den Heiligen Geist, besonders den Erzengel Gabriel, bitten. Als er zu Maria kam, wurde sie überschattet mit dem Heiligen Geist. Die Engel sind die Mitarbeiter des Heiligen Geistes. Sie begleiten das Heilswerk Gottes und helfen uns in unserer persönlichen Antwort. Und damit wir die rechte Antwort finden auf das Wirken der Gnade Gottes. Deshalb ist es so wichtig, dass wir den heiligen Erzengel Gabriel, der Gottesmutter geholfen hat, der hilft auch uns und unserem ganzen Volk, der ganzen Kirche. Und dass wir den heiligen Schutzengel anrufen, dass er uns hilft, das Heilsangebot Gottes, die rechte Antwort zu finden. Dass nichts von der Gnade, die Gott uns schenkt, verloren geht. Der Herr schenkt uns umfassendes Heil. Jeder von uns
des Heils bedürftig, in seiner persönlichen Weise. Es gibt kein Heil, das ausgeschlossen ist von der Gnade Gottes. Es gibt keine Not, wo man sagen kann, da kann nicht einmal Gott helfen. Alles. Aber es kommt nur darauf an, dass wir den Glauben haben, dass wir beharrlich beten. Gott prüft unseren Glauben. Vor allem dann, wenn wir merken, wir müssen lange für etwas beten. Dort sieht man dann, wie es mit unserem Glauben wirklich aussieht. Dass wir so manche Prüfungen durchmachen und Rückschläge erleiden. Gott möchte auch unserem Volk helfen, unser Volk heilen, aus verschiedenen Nöten, die es gibt. Aber jeder von uns kennt es aus eigener Erfahrung, wie verhärtet die Menschen dem Heilsangebot Gottes gegenüber sind. Wenn man sagt, na, kommt doch in die heilige Messe, wie hart der Widerstand ist. Obwohl die Menschen verzweifelt sind, immer mehr in ihrem Elend versinken und dennoch verweigern sie die helfende Hand Gottes. Und wenn man ihnen sagt, dass sie sich bekehren müssen, dann schlagen sie das empört zurück. So wie das Volk, das Jesus hinweist. Ihr seid genauso wie die Leute in den Tagen des Elia und des Elischas, weil ihr die Propheten nicht angenommen habt, weil ihr nicht bereit wart, euch zu bekehren. Und ich denke, das Elend und die Not müssen noch viel umfassender, größer und einschneidender werden, damit diese Verweigerung des Glaubens, dieser Betonmantel, der selbst gewebt ist, um die Herzen herum zerbricht. Die Leute hier haben 3 Jahre lang keinen Tropfen Regen gehabt. Das muss man sich vorstellen. Welche Hungersnot, welches Elend. Und wir seufzen jetzt, sind nicht einmal 2 Jahre Corona. Ich denke, Gott wird noch ganz andere Geschütze auffahren und er muss es auch. Man sieht es an den Seelen der Menschen. Aber es gibt immer wieder welche, die offen sind, die eine Sehnsucht haben, die den Herrn beginnen wirklich zu suchen. Und sie werden aufblühen in der Gnade Gottes, so wie im Frühling, wenn noch der Schnee und das Eis ist und die ersten Schneeglöckchen schon herauskommen und den Himmel entgegenlachen. So sind die Seelen derer, die Gott auserwählt hat, die zum Glauben kommen. Sie werden aufblühen in der Gnade Gottes. Und um die sollen wir uns kümmern. Die sollen den Weg zum Herrn finden, den Weg zur Kirche, zu den Sakramenten, zum Wort Gottes, zum Herrn, der hier gegenwärtig ist im allerheiligsten Altarsakrament, zur Gottesmutter und den heiligen Engeln, zu allen Gnadenströmen, die von diesem Gotteshaus ausgehen, das Volk zu erlösen. Jeder Einzelne, der in dieser Notzeit zum Glauben kommt oder
im Glauben wächst und nicht mit dem Strom dieser Zeit mitgerissen wird, ist eine besondere Gnade. Wir wollen ganz besonders einstehen im Gebet, um die Seelen zu retten. Wir wollen kämpfen mit dem Herrn und für den Herrn. Und Barmherzigkeit für all jene Seelen, die noch gerettet werden sollen. Bitten wir den Heiligen Geist um seine Kraft, damit auch wir ausrufen können in Christus, Kraft der Firmung, die wir alle empfangen haben. Der Geist des Herrn ruht auf mir, denn der Herr hat mich gesalbt, er hat mich gesandt, damit ich den Armen eine gute Nachricht bringe, damit ich den Gefangenen die Entlassung verkünde und den Blinden das Augenlicht, damit ich die Zerschlagenen in Freiheit setze und ein Gnadenjahr des Herrn ausrufe. Amen. Vergelt's Gott.